Merian! Merian! Ich versteh dich, warum... warum du von mir wegläufst. Du Zicke, ich lieb dich doch wie ein Bruder. Ich habe gehört, dass du schwul bist. Ich... ich bin nicht schwul, Merian. Okay, ich trage Strumpfhosen und ich lebe ausschließlich mit Männern hier in Darkroom Forest. Aber es stimmt nicht, dass ich letzte Nacht mit dem Kerner gepennt hab. Ich habe euch gehört, Robin. Du hast laut geschrien, wie ein verwundeter Marmariebock. Ich schwöre dir, ich habe nur gewichst und dabei an dich gegangen. Robin, ich werde jedem im Dorf erzählen, dass du schwul bist. Wenn du mich nicht auf der Stelle flachlegst. Ich bin nicht schwul. Darling! Ich komme! Da. Sitzt. Ah, frische Lederschwuchtel. Yippie! Yippie! Ich bin nicht schwul. bye!